So, liebe Leute, willkommen zu einer neuen Folge Unknown Worlds. Ich befinde mich hier gerade schon mitten im Lost Place, aber bevor das Video anfängt, möchte ich euch erstmal den Sponsor der heutigen Folge vorstellen. Call of Antia ist ein sogenanntes Match-3-Game mit einer echt krassen Storyline. Das Spiel lebt von strategischen Schlachten, legendären Helden und Challenges. Und wenn ihr nicht wisst, was ein Match-3-Game ist, dann blende ich euch jetzt erstmal den Trailer ein. Call of Antia hat eine echt starke Grafik und einen mega coolen Soundtrack. Das Lied, was du gerade im Hintergrund hörst, gehört auch dazu. Du kannst ein Königreich erbauen, Soldaten ausbilden und dann über beides herrschen. Wenn du dich dem Abenteuer stellst, kannst du legendäre Figuren aus verschiedenen Fraktionen treffen, mysteriöse Legenden freischalten und an unzähligen Events mit anderen Spielern teilnehmen. Besonders gefällt mir, dass man online gegen andere Leute kämpfen kann. Dabei gibt es eine Vielzahl von Kampfmodi, wie zum Beispiel ein schlichtes 1 gegen 1 oder ganze Allianzkriege. Dabei kannst du dich mit deinen Freunden zusammenschließen und Feinde bekämpfen. Ich finde Spiele auf dem Smartphone perfekt, um zwischendurch ohne viel Aufwand dem Alltagsstress zu entfliehen. Sei es auf einer langen Zugfahrt oder wenn man auf der Arbeit auf dem Klo sitzt. In Call of Antia kannst du in eine magische Fantasiewelt eintauchen mit Kobolden, Ogern mit 2 Köpfen und finsteren Attentätern. In der Videobeschreibung findet ihr nun einen Link, über den ihr Call of Antia downloaden könnt. Natürlich ist das Spiel kostenlos und ihr helft mir sehr, wenn ihr es mal ausprobieren würdet. Schreibt mir gerne mal eure Erfahrung per Nachricht oder in die Kommentare. Und jetzt viel Spaß mit dem Video. So, liebe Leute, willkommen zu einer neuen Folge Unknown Worlds. Ich bin mal wieder nachts alleine unterwegs in einer großen Stadt. Es ist so dumm. Es ist gerade einfach irgendwie so ein Lauf. Ein Zuschauer hat mir ein Lost Place zukommen lassen mit Koordinaten, Video und Bildern. Und ja, deswegen gehe ich jetzt nochmal in Lost Place in einer Stadt. Ansonsten hätte ich das jetzt nicht nochmal gemacht. Ich hatte mir jetzt auch schon ein paar Touren rausgesucht mit verlassenen Häusern wieder auf dem Land. Aber wenn mir jemand die Koordinaten mit Bildern und so weiter von einem Lost Place in der Stadt schickt und ich sehe, okay, das lohnt sich, dann gehe ich natürlich auch dahin. Deswegen nochmal vielen, vielen Dank an den Zuschauer. Ich stehe gerade ja, in der Nähe, sage ich mal, von dem Lost Place. Wir befinden uns hier, wie gesagt, in der Stadt. Ich weiß nicht, wie viele Einwohner sie hat, aber sie ist schon sehr, sehr bekannt. Also auf jeden Fall im 5-stelligen Bereich, würde ich schätzen. Es ist eine verlassene Villa. Und von den Bildern her muss ich sagen, es ist eine verlassene Luxusvilla. Ich bin eben schon vorbeigefahren an dem Haus. Ich muss sagen, boah, das sieht aus, als wenn, weiß ich nicht, so auf den ersten Blick so wie das Schloss Sanssouci oder so, als wenn da, weiß ich nicht, der Bundespräsident drin wohnen würde. Also eine riesige verlassene Luxusvilla mit 2 fetten weißen Säulen am Eingang. Das Grundstück ist gefühlt so groß wie ein Fußballfeld und das alles hier mitten in der Stadt. Also wir befinden uns safe im Millionenbereich, was das wert ist. Und man soll einfach reinkommen. Es ist zwar kein Interieur mehr drin, aber man sieht noch anhand der Aufteilung der Wände, der Böden, der Treppe, der Fenster und so weiter, dass es schon echt Luxus pur ist. Von den Bildern her, ich bin gespannt, was uns gleich erwartet. Ich muss vorsichtig sein. Es kann natürlich sein, dass da Leute gerade drin sind, dass da Leute drin schlafen, sich das ja zu eigen gemacht haben. Wir befinden uns hier mitten in der Stadt. Wir befinden uns ja auch in so einer, ich sag mal, in so einer Bonzengegend, wo sehr, sehr viele Villen stehen. Das heißt, man kann mich auch relativ schnell in dem Haus sehen, wenn ich da Licht anmache oder zu laut bin. Deswegen muss ich super, super vorsichtig sein. Und ich würde sagen, wir sehen uns dann gleich im Haus wieder. Von da drin kommen Geräusche. Ich weiß nicht, ob das ein undichtes Dach ist, wo Regen durchtropft oder ob da einer drin ist. Okay. Das scheint Regen zu sein.
dass die Nachbarn mich sehen. Okay, da steht ein Gasherd, das ist überhaupt nicht cool. Was ist das bitte für ein krankes Ding? Oh mein Gott. Wie riesig dieser Raum ist. Okay. Die Eingänge sind auf jeden Fall alle offen inzwischen. Das ist natürlich heftig. Wir schicken jetzt hier erstmal das Erdgeschoss ab. Und Leute, tut mir leid. Ich muss jetzt erstmal auf Rotlicht bleiben. Ich bin hier mitten in einer Wohnsiedlung, wo überall alles voller Protzwillen ist. Da vorne ist direkt eine Hauptstraße. Ich darf hier nicht gesehen werden. Deswegen bleibe ich erstmal auf Rotlicht. Wenn wir alles abgescheckt haben, dann zeige ich euch das nochmal mit richtiger Beleuchtung. Wir haben das Erdgeschoss durch. Nee, haben wir nicht. Hier ist noch ein Raum. Abstellraum. Okay. Dann gehen wir jetzt in den Keller. Keller ist realistisch, dass dort, wenn hier jemand in dem Haus schläft, dann finde ich den Keller realistisch dafür. Auf die Nase verlassen. Da ist eine Tür. Die Tür ist relativ zu. Das finde ich jetzt uncool. Zuletzt rein. Okay, krass. Hier haben wir eine Garage, einfach heftig, Alter. Die in den Keller geht, ey, so richtig Batman-mäßig. Ein bisschen. Auch wieder so ein Einweggrill, aber auch hier ist niemand. Heizungsraum. Besagten Raum, der dazu ist, vorne, da. Okay, Keller ist clean. Guckt mal, hier geht's in den Garten. Was da auch schon wieder für Säulen stehen, Alter. Boah, Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. Ist das ein krasses Haus. Jetzt müssen wir nur noch das Obergeschoss abchecken und ich... Ja, der Keller steht auch schon unter Wasser. Ich hoffe... Oh, hier ist Sicherungskasten, Alter. Guck mal, wie viele Kabel da weggehen. Boah, richtig. Teilweise auch welche mit richtig dicken Querschnitt. Wahrscheinlich Starkstrom für den E-Herd. Heftig, ey.
Also hier war noch keine Kabeldiebe. Der Lost Place ist auch auf keiner Lost Place Karte drauf. Das ist hier ein Geheimtipp. Mal gucken, wie lange noch. Ich muss wieder auf Rotlicht switchen. Tut mir leid, Leute, aber anders geht's nicht. Das Rotlicht streut einfach viel weniger und da könnten Nachbarn denken, dass das vielleicht das Rücklicht von einem Auto kurz war oder so. Eine schwarze Farbe gegengehauen. An zu stinken. Oh ja, hier drin riecht's extrem. Das Holz ist das, was hier so stinkt. Das sieht clean aus. Ja, guck mal. Die müssen irgendwo im Dachboden, ist entweder ein Fenster offen oder das Dach ist undicht. Hier werden bald alle Decken runterkommen. Hier ist auch ganz schlimm. Gehe ich nicht hoch. Nee. Das ist mir jetzt zu wild. Die letzten beiden Räume abchecken. Das hier ist safe. Niemand wohnt. Okay, Leute, die Warnung. Wenn dort oben niemand ist, dann ist das Haus clean. Oh, ich weiß nicht, ob ich auch rufen soll. Ehrlich gesagt. Nee, Mann. Nee. Ich will jetzt hier keine schlafenden Hunde wecken. Scheiß drauf. Zieht euch mal das rein hier. Was ist das für eine geile Badewanne, Alter? Boah, hier auch. 2 Waschbecken nebeneinander. Voll
geil. Die Tapetenauswahl lässt natürlich zu wünschen übrig. Das war wahrscheinlich mal ein Kinderzimmer hier. Ja, das tut mir echt leid, ne? Dass das Haus hier komplett Schrott geht durch den Leerstand. Aber auch nur wegen dem Wasser. Und weil irgendwelche Assis... Ich muss aufpassen wegen Polizei. Weil irgendwelche Assis hier alle Fenster einschlagen, Türen einschlagen und einfach alle Türen offen stehen lassen. Warum kann man nicht, wenn man einen Eingang hat, warum kann man den dann nicht einfach nutzen und den Rest unbeschädigt lassen, so wie hier? Warum? Alle zu und dann ganz plötzlich alle auf. So, wir gehen mal noch kurz auf den Balkon. Ich weiß nicht, was das hier ist. Hier liegt auf jeden Fall auch schon ziemlich viel Müll. Die Terrasse meine ich natürlich. Das war nur mein Magen. Oh, ich muss übelst aufs Klo, Alter. Fuck. So, da ist halt direkt ein Nachbar, ne? Muss ich super vorsichtig sein. Guck mal, da ist auch so, da hängt so ein Stahlseil, so ein Seil runter mit einem Haken. Als wenn sich da einer runtergehängelt hätte. Strange. Hoppa. Ja, Leute, das ist hier ein richtig heftiges Haus. Ich kann mir nicht vorstellen, dass das noch lange leer steht. Das ist so teuer. Hier muss doch mal jemand ein bisschen Geld in die Hand nehmen und das schützen lassen. Also verriegeln und einen Wachschutz beauftragen. Bei so einen Werten, die hier sind, ey, boah. Krass. Guckt euch das an. So, liebe Leute, ich bin schon mal ein Stück weggefahren, weil es doch irgendjemand noch die Polizei oder so gerufen hat. Ich war ja doch relativ lange drin und habe auch viel Licht angehabt. Ich würde sagen, geräuschtechnisch hat mich jetzt niemand mitbekommen, aber das Licht kann definitiv jemand von der Straße oder auch ein Nachbar gesehen haben. Gut, es ist mitten in der Nacht, aber man weiß halt nie. Man muss ja sein Glück nicht immer herausfordern. Ja, was gibt's zu sagen? Holy shit. Das ist wirklich eine absolute Luxusvilla. Das Grundstück ist riesig. Das Haus ist riesig. Boah, wie viel Quadratmeter Wohnfläche hatte dieses Haus bitte? Also bestimmt zwischen 300 bis 400, wenn nicht sogar mehr. Alles voller riesiger Fliesen. Ich weiß nicht, ob das Marmorplatten waren. Der Keller war so ausgebaut, dass man da sogar noch wohnen konnte. 3, 4 Badezimmer. Oben ein riesiges Badezimmer mit so einer 2x2 Meter Badewanne mitten im Raum. Also, boah, wirklich, wirklich krass. Also ich bin mir ziemlich sicher, dadurch, dass es auch mitten in der Stadt ist, befinden wir uns hier im Millionenbereich, was das kostet. Wahrscheinlich das Haus alleine schon, aber mit dem Grundstück dazu noch, boah, bestimmt ein paar Millionen. Es ist komplett offen. Also das Grundstück hat gar keinen Zaun, man kann einfach rauflaufen bis vor die Eingangstür, die komplett eingeschlagen ist. Ja, und dann ist man im Haus drin. Also es gibt überhaupt gar keine Sicherheitsmechanismen. Ich weiß nicht, was da los ist, ob das ein Rechtsstreit ist, Erbstreit oder gibt es keine Erben. Ich weiß es nicht, aber ganz ehrlich, für 200 € kannst du von innen da Sperrholzplatten vornageln und es kommt kein Mensch mehr rein. Mach noch 2 Bewegungsmelder mit irgendwelchen Scheinwerfern. Wegen mir auch noch eine Überwachungskamera. Sind wir vielleicht bei
300, 400, 500 Euro und das Haus ist sicher, da kann keiner mehr rein. Aber nein, man lässt hier einfach Millionen Werte einfach stehen und vergammeln. Ihr habt es gesehen, das Wasser tropft da vom Dachboden runter. Ich weiß nicht, ob da ein Dachfenster offen ist oder ob das Dach undicht ist, aber das erste Obergeschoss, da sind manche Räume, stehen da ja schon unter Wasser. Also das ist eine Frage von wahrscheinlich Wochen, vielleicht Monaten, bis da die Decke runterkommt. Also das Haus wird komplett zerfallen, wenn da jetzt niemand was machen wird. Ist echt, echt schade, weil da muss so viel Geld drin stecken. Naja. Ich muss sagen, für mich persönlich war es einer der smoothesten und angenehmsten Videodrehs, die ich eigentlich in den letzten 6 Jahren hatte auf YouTube, in meiner gesamten Karriere. Das war super clean. Mir wurden die Koordinaten geschickt, mir wurde ein Bild und Videos wurden mir geschickt von der Location. Ich bin hingefahren, hat vielleicht eine Dreiviertelstunde gedauert, also auch ein relativ kurzer Fahrtweg für mich. Ich parke, man kann einfach reinlaufen, ist eine krasse Location, genau wie ich es erwartet habe. Es gab keine Probleme, ich habe da mein Video 20 Minuten drin gedreht, konnte wieder raus und bin weg. Also alles wie im Drehbuch, wirklich, bin super begeistert, einer der angenehmsten Videodrehs, die ich bisher hatte. Klar, war es drin gruselig und ich musste checken, ob da eventuell doch noch jemand drin wohnt und so. Es gab Passagen, wo ich schon ein bisschen vorsichtig war. Aber alles in allem, wenn man das gesamte Videodreh betrachtet und so, muss ich sagen, super angenehm. Also wirklich geil. Also Leute, wenn ihr Locations für mich habt, hier so in Westdeutschland, westliches Niedersachsen an der Grenze zu Holland, Emsland, so in dem Kreis, so Osnabrück, vielleicht auch nördlich von Osnabrück, schickt sie mir sehr, sehr gerne. Am besten Sachen, die noch nicht auf irgendeiner Karte sind, weil ich habe die ganzen Karten natürlich auch. Das bringt nichts, mir die Karten zu schicken oder die Lost Places auf den Karten. Es müssen Geheimtipps sein, die ihr vom Vorbeifahren zum Beispiel gefunden habt oder so. Dieser Lost Place ist auch auf keiner einzigen Lost Place Karten-Map drauf, wo ich auch sehr froh drüber bin, dass man da auch mal wieder so eine Geheimtipps hat. Von mir kommt natürlich nie was auf so eine Karte, deswegen könnt ihr mir das gerne schicken. Lange Rede, kurzer Sinn. Ich danke euch fürs Zusehen. Wir sehen uns zum nächsten Video wieder. Bis dahin, haut rein.